Blinding flash of white light lit up the sky. Hey zusammen und willkommen zu einem kleinen Commentary. Und zwar habe ich etwas loszuwerden und ihr habt es auch im Titel gesehen. Es geht um Bombenanschläge in Boston und um das ganze Zeugs in Boston. Im Hintergrund seht ihr wahrscheinlich ein Battlefield 3 Gameplay. Im ersten Teil, also im ersten und zweiten Teil, habe ich mich jetzt einfach mal entschieden, die Magnum zu nehmen und mit der Magnum ein bisschen rumzusäckeln. Und ja, im ersten Teil habe ich recht gerissen, im zweiten mache ich regelmäßig Punkte, nicht so Kills, aber Punkte, wenn es überhaupt zu dem zweiten Teil kommt. Ich sehe ja dann, wie lange es wird. Also zum Thema. Bombenanschlag in Boston, ihr habt sicher alle gelesen, ihr habt davon gehört. Und es wird ein riesiges Drama gemacht und in der Zeitung steht nichts anderes. Jetzt finde ich es aber so, dass es recht schlimm ist, dass aus so etwas so eine Geschichte gemacht wird und wirklich jeden Tag darüber geschrieben wird, das riesen Drama und Gedenkfeiern und weiss nicht was. Und wenn Amerika aber irgendwo in ein arabisches Land geht, geht bomben und Zehntausende, ja, vielleicht 10'000 ist übertrieben, aber Hunderte Leute sterben. Pff, scheißegal. Allen ist scheißegal. Also jetzt nicht, dass es mir so ist, aber ich meine, interessiert es jemand? Nein. Ja, man kann sagen, okay, die Amis gehen jetzt nicht dorthin, um extra Leute zu töten. Aber es ändert ja nichts daran, dass die Leute nachher tot sind. Ich meine, tot ist tot, nicht extra tötet oder aus Versehen tötet, einfach tot. Da kann man nichts machen und klar, ja, sie wollen sie nicht töten, sie sind vielleicht Opfer von dieser Aktion und so, aber das ist doch denen egal, das sind für die wie Ameisen oder so. Keine Ahnung, wie wenn man auf einem Ameisenhaufen draufsteht oder so, gehen halt ein paar Ameisen drauf, das ist der Ameis, der dort geht bomben, scheißegal. Aber passiert nicht in Amerika mal etwas? Wow, da ist das Drama. Überall Fotos gepostet, die dramatischsten Geschichten gemacht und nur noch über das wird geschrieben. Und ich finde es eigentlich recht schrecklich, als Kultur oder der Ort, wo es passiert, so viel ausmacht. Wenn es jetzt hier passiert, mach alles Drama draus, an einem anderen Ort ist es auch scheißegal. Hier werden Facebook-Seiten erstellt für die Opfer und dann sogar noch für die einzelnen Leute, für einen Achtjährigen, der ist gestorben. Und genau in der Sekunde, wo für den Achtjährigen Facebook-Seite erstellt wird und jedes Mal, wo irgendjemand auf den Like-Button von dieser Seite drückt, jedes Mal stirbt irgendwo auf der Welt ein 3-, 4-, 5-Jähriger. Aber stört mich das? Nein, ist nicht egal. Ich finde es auf jeden Fall recht schlimm, dass es einfach so viel ausmacht, von wo als jemand kommt oder wo es passiert. Überlegt euch das mal und ja, viel mehr habe ich dazu nicht zu sagen. Tschüss zusammen.